Hässlich? Abend. Hey, was geht? Ja, nicht viel. Ich wollte einen Fisch fangen, aber ja, ich geh zum Marktplatz kurz. Ist sonst noch jemand da? Ich weiß nicht, ich müsste gucken. Ja, ich komme gleich wieder. Ich muss nur Okay, ganz kurz. Ich bin hier in der Stadt. Ja. Sag mal, Leslie, kennst du dich aus mit Angeln? Nein. Noch nie in meinem Leben habe ich geangelt. Ich habe viele Tiere und Menschen getötet, aber eine Angel habe ich nie angefasst. Ja, ich hab mir eine Angel gekauft. Guten Tag, ja. Guten Abend. Guten Abend. Ja, wenn, Hallo. Ich hatte sieben Frauen. Das jetzt? Ich musste nie kochen. Guten Abend, meine. Ryan, bist du es? Ryan? Ich bin Ryan, ja. Das ist unser Bruder. Ist Ryan? Das ist ein weiterer Bruder. Wir kommen in der James. Ich hab so lange gesucht nach euch, ne? Ja. Ich war da hinten, in Blackwater hat mich ein Sheriff verpfiffen bei dem anderen Sheriff. Sie hatten mich geknebelt, geboxt, geschlagen, kein Du Essen gibst du mehr. nichts. Du bist alt geworden. Hast du Geld dabei? Ich hab alles schon gebraucht für Essen, Mann. Hast du kein Geld mehr? Ich war lange unterwegs, ich hab 30 Cent oder so. Hast du 20 $ ausgegeben? Ja. Und du hast keine Pistole gekauft? Ich hatte nichts zu essen, Mann. Ich war so lange unterwegs. Du weißt, wie viel 20 $ hier wert sind, oder? Mit dem kommst du locker 2 Monate durch. Mit 25 $. Und du hast jetzt gar nichts mehr. Ich hab nur 30 Cent. Du hast verkackt. Du kennst mich, Ich weiß. ich war nie der Sparsame, ne? Ich muss schon wieder auf einen Bruder aufpassen. Ich glaube das nicht. Falls wir uns mal verlaufen, treffen wir uns hier. Hier kann man Gold schürfen. Und Gold ist unsere Haupteinnahme. Wir haben unsere Betten, wir haben Feuer, da vorne gibt's auch Suppe. Die Pferde fühlen sich hier wohl. Da sagst du nichts mehr, hä? Und jetzt? Da kannst du dich nicht befreien. Du kannst noch so zucken, wie du willst. Henry, Henry, schau mal, schau mal. Henry hat einen Fisch gegessen. Nee, ich fang ja keinen. Ich hab euch vermisst. Ja, Tommy und George sind auch hier, wenn du die noch kennst.